Badav tok zim. Herausforderung abgelehnt, mir wurscht. Badav, er bleibt stehn. What do you need today? Wir bestellen wieder beim Supermarket. 29, geht. I'll have your order soon. Mein Verantwortungsbewusstsein gesunken. Warum denn? Weil ich vorsorg? So, ich dät mal sagen, wir sollten erst mal die Rezepte lernen. Ja, dann kann ich verkaufen. Fräulein Max. Auf geht's. Hey, Chef. Just leaving your delivery here. Badav, do hammer Fisch. Den frieren mer ei. Fleisch brauch ich dreimal. So, pass auf, die Suppen. Bevor ich die verscherbeln kann, muss ich so viel machen. An das hab ich Depp natürlich nicht gedacht, gell? Aber wir wissen schon mal, wie's geht. So, Hubert. Die Orange dann mal mixen. Das war der Saft. Dann die geb ich rum. Was sagt er? Perfekt. Die Rum braucht ein bissel länger, gell? Ja, das passt auch. Dann brauch ich ein Backblech. Die Minze, Thymian, net dauert. Wo die Gurken? Kommt die drauf noch nicht, oder? Beim Zubereiten. Ja, pass auf, Tagesgericht ist ja das Steak. Das heißt, wir bereiten vor. Weil wenn wir den vorbereiten, dann hängen wir da. Hab ich schon festgestellt. Kann ich vorheizen, oder wie? Heiz mal vor. Wart einmal. Zwiebeln. Suppe brauchst noch. Ja, das passt schon. Und ich will jetzt mit rein. Pass auf, das haben wir. Und der Fisch. Die Bohnen. Die sollt man vorkochen. Eine Sautierpfanne. Was ist das? Den Ding, ein Wok. So, die Bohnen kochen. Hier war die Suppe. Warte mal. Garnieren. Wie schaut das aus? Kochen wir die nicht, oder wie? Fressen wir die kalte? Mach mal. Hey, da ist er. Neues Rezept gelernt, jawohl. Ja, kann ich den? Nein, kann ich nicht, gell? Nicht, du gehst. Geht die Suppe da rein? Glaub ich nicht, oder? Drauf geschissen. Wer pfeift denn? Herdplatten brennt. Kann die Küche zu brennen anfangen? Nicht, oder? Machst aber am besten du. Schon. Der Sean, der Spion des Bürgermeisters. Fieser Sack. Ja, pass uff, Leit. Wir haben ja noch Zeig, gell? Bohnen haben wir. Das Fischfilet. Der wird doch nicht rein, oder? Hat er gesagt. Oder doch? Was sagt er dann? Wobei, das wird gleich gemacht, gell? Aber die Soße, warte mal. Soße. Balsamico-Essig und Zucker. Ich glaab, wir brauchen Gewürze nicht, oder? War nicht der Plan. Kann ich die Suppe da reinschütten? Nee, oder? Ja, ein bissel blöd immer. Aber rin musst. Pass auf, Soße fertig. Und dann pflanz ich so drauf. Dann bleibt er warm. Jetzt ist gut, schon, oder? The customers can feel it when the kitchen is not running smoothly. So ein Problem, oder wie? Need help? Reden. Möchte dann. Kumpel, der Meinung bin ich ja. Mein Hilfskoch, oder wie? Und er kann kochen und die extra zubereiten. Jawohl. Redebedarf, wer denn? Hätte schon wieder was. Everything okay? Kazim, nimmer kehren. Der kocht dann. Was möcht er dann? Die Fischgerichte, kann er mache. Aber wer putzt dann, wenn ihr nimmer putzt? Kumpel, warte mal. Beim Kochen helfen. Was macht er jetzt? Steht da rum, schön. Immer gut. So, ich mag behaupten, der panscht da rum, oder? Hinzufügen, wen denn? There are some aspects of the restaurant that could be improved. Kinderspiel. Chef. Was treibt der jetzt schun? Der schlacht en Fisch, oder wie? Mann, wie schaut's aus? Kenne mer loslegen? Noch net, oder? Alter, wenn ich die Suppe wegschmeiß, dann plären's wieder. Wie schaut's aus mit meinem Ansehen? Abholen. Moin, das. Halt keine Sau, gell? Ich kann zumindest nicht auswählen. Was sagt er? Fünfmal Seezungenfilet. Na gut. Kriegt er schun hin, gell? Wie schaut's aus? Kontostand bei 183. Meistbestelltes Gericht, die Seezunge. Eine Auszeichnung haben wir noch keine. Miserable Stimmung. Was ist das denn? We have a solid foundation here, but we shouldn't get complacent. Schau mal, wie schaut's denn aus? Putz mal ein bissel. Gehört auch dazu, gell? Und ich kannt ja noch, warte mal. Das andere Rezept. Was sagt der dazu? Die Pasta. Geht das fei? Nix, oder? Geht noch. Moment. Sollte man sich anheften. Da tue ich mich leichter. Pass auf, wir benötigen We really need to do something to improve the restaurant. Etwas Wasser und einen Kas. Nudelkocher, das kriegen wir. Na, warte mal. Die kochen wir am besten mit Wasser, oder? Hätt ich gesagt. Damit leichter. So, was sind die für Nudeln schun? Das mit den Nudeln geht aber schnell schun. Jawohl. Und dann tun mer irgendwas herschneiden. You know, it's not just the food that makes a restaurant successful. Also, mehr reiben. Der geriebene Pecorino. Her damit. Da brauchen wir wieder Dipfal. Wann kommt das Wasser dazu? Am Anfang oder später? Wär später besser gewesen, oder? Was fehlt denn? Schwarzer Pfeffer. Hab ich natürlich nicht dabei. Der Pfeffer. Aus zweiter Hand. Abdecken. Was ist denn dann? Geht dann schneller? Aa nicht, oder? Hey, das hier. So, mir kann es überlaufen. Nicht, oder? Glaub nicht so vorhergesehen. Perry, möchten Sie? Extrawunsch, warum? Soll ich das ausziehen? Eine neue Anfrage. Sehr fix. Halt, Chef hat da hinten gerade den Jäger, gell? Karl-Heinz, ans Werk, gell? Die Anfrage. Wo steht denn drauf? Caprese und Basilikum, fünfmal. Freunde, das kriegen wir hin. Meine Spezialität. Kasim, geh mir her, du. Bei Fuß. Hey. Bua, du kochst jetzt. What's up? Kann man das anweisen, was er kochen soll? Nicht genug Zeit, was sagt er? Dieser Depp. Tomaten. Hab ich noch geschnitten, gell? Ich Depp. Bin ja noch bei der Sauce. Und dann muss ich noch die Nudeln braten. Oh Gott. Die Geschichte kann beginnen. Ich muss noch warten. Ich muss noch schnell was lernen. Die Nudeln, wie viel die dazu, oder wie? Aha. Wobei, Tomaten und so weiter, ist gleich geschnitten, gell? Meine Sauce hab ich vorbereitet. Rühr mal, bevor die Nudeln brennen. Freunde, perfekt. Pass auf, das is nicht mehr. Passt schon. Wart einmal. Wir richten neu an. Ein schwarzer Teller. Doch, nur dazu. Aber eine Soße nicht, oder? Und die Soße. Oh Gott, was ist denn das, ey? Pass auf, nächster Schritt. Geht nicht, warum nicht? Mehr Nudeln. Weiter das. Ja, passt, das. Nur Teller. Der Bremsstreifen am Teller. Macht nicht einen guten Eindruck, nicht, oder? Kein Blick immer. Was is da für ein Kleckschü? Gibt es gut an? Wahrscheinlich nicht. Mein Tommy drauf. So, wie schaut das aus? Beschissen, oder? Wurscht. Mach gescheit Foto für Facebook. Schaut das appetitlich aus, nicht, oder? Schaut aus wie hingeschissen. Aber fressen kann man's. Anwenden. Passt schon. Das neue Rezept haben wir gelernt. Pass auf, Mann. Sind wir bereit, Buam? Auf geht's. Beim Kochen helfen. Abwasch mache.